Ich sehe mir gern meine Hand an, wenn sie so daliegt, mit all ihren Möglichkeiten. Und es gibt nicht viel zu tun, außer vielleicht auf ein paar Worte zu warten, auf ein paar schöne in der richtigen Reihenfolge. Die letzten fand ich vor 4 Wochen circa, nachts unter deiner Korthose auf einem welken Palmenblatt. Und bitte denk dran, es ist schön, stand da. Und es waren nicht mal meine Worte. Aber danach konnte ich lange an nichts anderes denken als daran, dass es doch tatsächlich schön ist in manchen Momenten. In solchen, die nicht über sich hinauswachsen wollen, weil endlich etwas da ist, das reicht. Das ist, was ich denke an diesem Donnerstagvormittag, Ende Oktober 2010. Und meine Finger falten sich für einen Schauflug über weißes Papier. Unter meiner milden Miene wachsen die Worte zusammen für dich, der auch in anderem Licht sich nicht so stark verändert, wie beispielsweise der kahle Baum vor meinem Küchenfenster oder die blaue Plastikplane über dem Bauschutt vom vorigen Jahr. Ich sehe uns unabhängig von den Witterungen und schon ist der Frühling vorbei. Am Fenster haften die Tropfen vereinzelt, die Giebel der Häuser stehen vergraben in Wolken und anders als die Vögel, die beim Durchpicken des Dunkels ihre Flügel vergessen, fällt's mir auf dich bezogen schwer. Ich werde es später als Angst ausgeben, dass Reden vom Fehlen das Kranichgleich ist. Nicht üben will ich, dich gehen zu sehen, mit langen Beinen federlos, durch diese Landschaft oder Tür. Der Täucher. Und es wallet und siedet und brauset und zischt. Als Täuchter der Täucher verließ ich die Gischt, trieb auf von des Meeres tief unterstem Grund, aus dem sprudelnden, strudelnden Höllenschlund war eingetäucht in Nacht und Grau. Begehr dies nie mehr anzuschauen. Ein Täucher bin ich. Nur scheint's besser, ich bin's fortan im Binnengewässer. In brackig brauner Teiche Tiefen, aus denen Fisch und Fäulnis miefen, wo Wasserpest und Seerost seuchen, pfleg ich nun ein- und aufzutäuchen. In meinem güldenen Nebenbrief bin ich für jeden gut zu sehen, bin Spinnefreund der Grätentier, doch gönn ich die Harpune mir, falls Ex-Leich mir mit Leichnam droht, denn dann will ich für ihn der Tod. Nun kündigt mir des Königs Bote, dass zwar nicht ich sei der Bedrohte, doch eine gänzlich undevote Bestie sorgt im Teich für Tote. Im Weiher weilt ein Terrorist, der unserer Wauwaus Welpen frisst und mehr als 20 Ellen misst. Ich schwör bei Gott, dass das hier ist, der größte Wels, die Welt je sah. Von daher droht von dort Gefahr, denn die WWs der Welpen gelten nicht viel in fieser Wälze Welt. Ein Rudelbudel nahm der Strudel, ein Baby vom Yorkshire, 44 Borgs hier vom Wels, denn der hat noch ein Dutzend im Magen. Seit Tagen jaulen und faulen dort gleichsam mit drin die Spaniel der Spanierin, die Collies aus Kolumbien, die Pitbulls weißer Buttpilztrinker, manch rasseloser Mischlingstinker, der Golden Retriever der silbernen Diva, die vor dem Eckraum auch nicht immer eine Sie war. Selbst des Königreichs staatlichste Nachfolger Dogge vermochte der Wels übers Ufer zu logge. Der König ward ganz zürn vor Zorn und zetterte hochwohlgeboren, das Herz des Wallers bringt es ihm. Doch wer stellt sich dem Ungetüm? Der Knappen sind nicht viele mehr und deshalb komme ich auch hierher. Ihr müsst den Tod der Welpen rächen, den Wels mit die Papüne stechen, dann lohnt, und das ist sein Versprecher, der Königs euch mit einem Becher. So ein, wie ihr ihn schon kennt. Bei Schiller ohne Happy End. Doch diesmal ist für euch was drin. Am Ende gar eine Täucherin. Wenn denn der, der die Bella statt Libellen frisst, nicht anders stillzustellen ist, und ihr seid euch auch ganz gewiss, dass hier ein Notschlag tödlich ist, wohlan, so sei der Pakt geschlossen, der Wels bekommt was auf die Flossen. Ruf mir den Zeugwart Michael, 4 Dinge nehme ich mit und wähle den Neopren,
den Messerblock, den Medizinball und ein Trockentuch, falls mich der Milchner einschleimt, dass seiner Same nicht an mir keimt und fruchtlos dieser Welt entfleuche. Das ist das Ziel, so wahr ich täusche. In meinem güldenen Neopren bin ich am Weiher nun zu sehen, und kaum kam ich, umringt mich die jubelnde Schar der nachlässig haltlosen Wunderhalter. Der König spricht vom Mobile-Thron. Mein Volk verlor manch Hundesohn. Wagt ihr's, zum Wels hinabzusteigen, nennt diesen Becher euer eigen. Das Blattgold glüht im Sonnenlicht, des Schein am Rand des Bechers bricht, da prallt ein gleißender Strahl sich ab ins teichgewordene Weltengrab. Da schwillt das Wasser, wogt das Schilf, da kreuzt von drunten, Herrgott, hilf, was drängt da nur vom Grund empor? Welch Grauen rief das Gold hervor, aus den Schatten der Wasser zur tieferen Schwärze, dass jeden am Ufer hier stockt es im Herze. Mein Gott, der Wels ist aufgewacht und zieht nun aus dem Reich der Nacht klar Richtung Land und Königspracht, schießt feilschnell durch die Weiherpfütze, vom Flossenschwert stiebt Entengrütze. Was wird der Wels doch nicht vollbringen? Per Flossenschlag wie Flügel schwingen, 4 Meter über Land zu springen, den Leben, dem Königsleben auszufringen, der souverän aufs Wasser stiert, sein blaues Blut im Leib gefriert, weil Panik ihm ein Kind gebiert. Da kommt der Wels emporgesprungen, am Bartel hängen noch Hundejungen. Ein Ungetüm, wie mir erzählt, jedoch von welcher Qualität. Der Allerwälse Majestät vorm König plump zu Boden geht. So seinem Element entrissen, hat er vom Pöbel ausgeschissen. Der rückt nun an mit Kampfgerät, ruft Einhalt, Irrsinn, ihr ruft zu spät. Bis auf des Wallers letzte Gräten wird's Fleisch aus ihm herausgetreten, und so zerstäubt der greise Fisch in Häppchen für den Speisetisch. Ein Ende, Hund und Mund gerecht. Nur ich wälz, mich im Schlaf erächt mich, dauert, dass der Wälzgigant ein so profanes Ende fand. Ein Täuscher warst du, so wie ich. Doch kümmert's einen dort unten nicht, auf welchem Königspakt man einschlägt, mit welchem Pakt man dann Kontakt pflegt, weil man unlängst in Sphären schwimmt, wo Tageslicht ins Nichts verdirbt. Und doch fielen auf des Goldes Schein wir gleichermaßen beide rein. Da greift die Einsicht, wie wohl späte, dass ich die Spur zum Golde säte, weil ich zwischen den Welten treibe, statt dass ich, wo's mich hintreibt, bleibe. Und so setzt sich der oftmals verpennte Entschluss, dass jetzt mein Pendeln enden muss. In meinem güldenen Neopren werd ich bei Dämmerung untergehen, auf dass ich grundlos Ruhe find, dort unten, wo die Täucher sind. Worte und findest viel zu lange keine, und ich
bist du. Und zusammen sei es halb so schwer, sagen sie.